Ein Leben wie Montana Black. Aufstehen frühestens um 11 Uhr. Engel Agatha zaubert. Der geilste Gaming-Keller Deutschlands. Na, gefällt euch das? Und der Schweiz, weil aus der Schweiz kommen die Big Baba Donations. Erfolgreichster Mario Kart Spieler. Das macht mich einfach so fucking. Auch wenn Donations unter 100 € langsam zur Frechheit werden, ist Monte sich treu geblieben und macht nach wie vor sein eigenes Ding. So sieht ein Tag in Montes Leben aus. Moin moin, meine aktiven Freunde, heute zeige ich euch einen Tag aus meinem Leben, also einen Tag, wie ich lebe. Hinter der Kamera Leon, der Ehrenbruder, ich muss absolut nichts machen, easy Upload, easy Video. Yalla. Bevor das Video aber richtig startet, noch ein bisschen Werbung in eigener Sache, Digga. Ihr wisst, das Haus zahlt sich nicht von alleine, Digga. Das hier ist zwar ein absoluter Oldschool-Hoodie aus der Zockerzeit im Dachboden, aber der 540 Gramm Sweater ist wieder im Shop verfügbar. montanablack.de. G steht für Gönn. Video ab dafür. Moin moin. Digga, es ist 11 Uhr und ich mach schon ein Video. Ach komm, Leon, ich mach kurz eine Pause, Digga, ich geh eine rauchen. Wie läuft's eigentlich bei Bitcoin, Digga? Ui, mashallah, läuft sehr gut. Ja, das Erste, was bei mir morgens ansteht, ist das klassische Gewinnerfrühstück, Digga. Würstchen und Ei, Digga. Gezaubert von Engel Agatha, Digga. Scheiß mal auf diese gesunde Influencer-Kacke, Digga. Hier entsteht der Hype. G steht für Gönnen, Digga. Mashallah. Gut gemacht, Agatha. Köstlich. Stößchen. Ey, Leon, Digga. Haben wir den hungrigen Hugo eigentlich schon weggestrikt oder was? Hier am legendären Ärgerer Digga, gehe ich gerne laufen. Einfach ein bisschen in der Natur chillen. Das ist einfach Erholung pur, Digga. Auch noch ein bisschen mit Kylo und so. Komm. Ey, Kylo, komm jetzt. Ich lieb's hier, Digga. Oh, Leon. Irgendwelche Hurensöhne haben den Bach verstopft, Digga. Jetzt muss ich wieder putzen. Komm. Im Endeffekt, Digga, will ich einfach, dass der Bach läuft, Digga. So ein Ding ist das nämlich. Kylo, pass auf, ne? Nicht zu nah ans Wasser, Digga. Oh, ich bin Tim, Digga. So, die Leon. Wasser läuft wieder. Kylo ist hier, Digga, in Sicherheit. Machen kurze Pause, Digga. Ey, Leon, Digga. Jetzt mal unter uns, Digga. Willst du eigentlich die Nummer von Jappi haben? Ist mein Ernst. So, Leon, Diggi. Mach's hier hinten bei der Couch gemütlich, Diggi. Chill dich noch mal ein bisschen hin. Ich lass noch ein bisschen die Sonne lachen, Digga. Der gönn nicht, Digga. Komm jetzt, gönn! Komm, komm, gönn, gönn, gönn! Mann! Ey, Leon, du Hurensohn! Ich habe jetzt ohne Witz 5000 €. Einfach so. Ich hab's einfach verbrannt, Digga. Es fuckt mich ab, Mann. Ich hab's einfach verbrannt. Ich habe noch keine VGAs gekauft, Mann. Fair warning. Oh, nee, ne? Ja, moin, Digga, Leon. Ich hab schon wieder 3000 € einfach so verbrannt, Digga. Aus Versehen VGA bestellt. Fick mein Leben, Digga. Ach komm, scheiß drauf, Digga. Ein Stream und die Scheiße ist wieder drin. Gebe ich eigentlich zu viel für VGAs aus? So, ihr Schlingel, so gegen 17 Uhr gehe ich dann meistens was snacken. Wenn wir schon so ein Video machen, dann bei Ehrenbruder Sully, Digga. Leon, Digga, Soundcheck. Let's go, baby. Moin, moin. Jetzt. Alles gut bei dir? Ja, schön. Möchtest du eine Tasche Brot? Auf jeden Fall, Digga. Voilà, merci Danke dir, beaucoup. Digga. Grüß deine Familie, ne? Merci. Alles Gute, ciao, ciao. Merci. Oh, nee, ne, Leon? Neue Mail vom Finanzamt, Digga. 50% Steuern zahlen. So eine Scheiße, Digga. Oh, Leon, guck mal hier, Digga. Oh, köstlich, möchtlich. Komm, mach Kamera aus. Jetzt wird abgeschmatzt. Ja und? 12 syrische Flüchtlinge. Moin, moin, Chat. Wie geht's? Wie steht's? Salam alaikum, Chat. Vanessa mit 5 € dabei. Heute siehst du wieder besonders geil aus. Mashallah, Vanessa, Digga. Schick mir doch mal deine Nummer bei Instagram. So, Chat. Kurze Pause, Digga. Ich gehe kurz pissen. Ey Leon, jetzt nochmal Real Talk. Die Leute machen zwar immer wieder diese Memes, aber ich glaube wirklich, ich könnte wirklich Suchtberater werden, Digga. So, Chat, bin wieder da, Digga. Vanessa hat mir geschrieben, Digga. Und ihr wisst, Mario Kart, Digga. Ja, Wii U ist besser. Scheiß drauf. Rein da. Hoffe, wir rasten diesmal nicht aus, Digga. Ich krieg auf dem ersten Platz, ich krieg nur Donations, Digga. Ich sag's euch, wie es ist. Ich zock. Nee, ich habe einfach keinen Bock mehr, auf der Switch zu zocken. Stellt euch das mal vor, ich bin auf dem neunten Platz, Digga. Und ich krieg was? Ich krieg einen Pilz. Nur Pilze, Digga. Oh, drei Pilze, Digga. Es fuckt mich ab. Arschritze, Digga. Gönn mir doch einfach mal ein gutes Geschenk. Einfach mal ein gutes Geschenk, Digga. Ich krieg nur Pilze. Eine Rakete, Digga. Ich hab keinen Bock mehr. Dieser goldene Drecks-Scheißpilz, der bringt mir einfach überhaupt nichts. Ich fall nur runter. Oh, es fuckt mich so ab, Digga. Auf der Wii U waren die Items so viel besser. Das ist kein Joke, Mann. Es ist einfach so. Diese scheiß kuriosen Items, Mann. Chat, nerv mich jetzt nicht mit diesem scheiß Baby-Emote, Digga. Die Wii U war einfach besser, Digga. Das ist ein Fakt. Machen wir nicht mehr. Nee, ich hab keinen Bock mehr auf Mario Kart. Das bist du uns schuldig. Butzer, ich bin dir gar nichts schuldig. Das Einzige, was ich heute Abend mache, ist deine Mutter ficken. Ein kleiner Spaß am Rande, Chat. Oh, ey! Dieser scheiß Controller, Digga. So, Chat. Wir machen Feierabend für heute. War wirklich ein geiler Stream. Letzter Schluck, Stößchen, Wiederschauen und reingehauen. Digga, da war noch Asche drin. Ach komm, Digga, das war's komplett. Ich sollte aufhören mit dem scheiß Rauchen, Digga. Ich sag's euch ganz ehrlich, Chat. So, Feierabend. Ich hab keinen Bock mehr, Digga. Ciao. So, das soll es jetzt eigentlich gewesen sein. Vielen Dank für ein Support Torino in der letzten Zeit. Lasst gerne ein Like da, obwohl, ist mir eigentlich scheißegal. Mich interessieren die Kommentare. Lasst einen stabilen Kommentar da, Digga. Und in diesem Sinne, wieder schauen und reingehauen. Oi, Kylo, Digga. Ich will doch nur in Ruhe Pokémon am DS zocken. Muss ich jetzt schon wieder dein scheiß Ochsenziemer halten? Dann mache ich wenigstens noch kurz eine Story, Digga. Ich soll wieder deinen scheiß Ochsenziemer halten, Alter. So ein Spinner, Junge. So ein Feini. Ui. Hey Leon, Digga. Schau mal hier. Opera Rosa, Digga. Komm, ich öffne mal, Digga. Ich schalte mal um.